Und als ich in die schöne Stadt reinfuhr, die da so lang und breit am Wasser liegt, da tat ich gleich bei meinem Bart den Schwur, dass mich kein Hund aus dieser Stadt rauskriegt. Ach, sagte ich zu ihr, ich bleibe ewig dein Geliebter hier. La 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 la. Da lagen auch so viel Soldaten drin und gingen Arm in Arm mit mancher Frau. Ich aber sprang wohl zu dem Wasser hin und nahm mir eine Wolke weiß und blau. Ach, sagte ich zu ihr, du bist mein allerschönstes Schmeicheltier. La, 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 la. Da kam auch eine kleine Fischerin in einem weißen Segelschiff heran und fragte, ob ich der Villon wohl sei. François und nicht ein irgendwelcher Mann. Da sagte ich zu ihr, nun nimm ihn schon den Schnabel und probier. La, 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 la. Es schien der wunderblaue Sommerbaum noch lang herab auf unser Nest im Kraut. Und schließlich wollte sie, dass dieser Traum nur ihr Gehör und keiner anderen Braut. Da sagte ich zu ihr, was ewig dauert, macht mir kein Pläsier. La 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 la. Und als ich wieder aus der Stadt rausfuhr, nach mir da gingen die Soldaten auch und schossen auf der schönen Sommerflur sich lauter rote Löcher in den Bauch. Ach, sagte ich zu mir, wie wäre es, wenn ich jetzt zurückmarschier? La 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 la. Da stand die schöne Stadt schon lang nicht mehr am Wasser um die blaue Pflaumenzeit. Da lagen nur noch Steine kreuz und quer. Und eine Krähe schrie vom Baum ihr Winterleid. Ach, sagte ich zu ihr, wir bleiben ewig nur zwei Waisenkinder hier. Ja, la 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 la, ja la la la.